das Heer. كان مبتسما مثل غلام صغير ومعه سلة مليئة بالمعلومات. فإن محطات المياه الخاصة. Ich bedarf deiner Augen, Sadiki. Wow. Der Nadin, der Befehlshaber. Ich muss da irgendwie rein. Immer dasselbe mit den hohen Tieren. Für sie gelten andere Regeln als für uns. Wir schießen Doppelschichten und die kriegen Feigen und Wein in einem eigenen Zimmer. Abgeschlossen natürlich. Verfluchtes Leder. Sogar meine Blasen haben Blasen. Was stimmt nicht mit dir? Hey! Ich nagle Teile von dir an jedes einzelne Stadttor! Das Schicksal ruft. Nicht genug, dass sie einen eigenen Raum haben. Wir müssen ihn auch noch bewachen. Ja! Verschwörung. Das muss der Raum der Befehlshaber sein. Ich brauche den Schlüssel.
vertrauen mir den Schlüssel zu Ihren Privaten. Das ist doch was, oder? Hast du die Frau gesehen, deren Mann wir geholt haben? Es wäre rechtens, sie zu deiner Sklavin zu machen. Oh, sieh mich nicht so an. Wir stehen in Allahs Gunst, Jasur. Oder soll nur der mächtige El-Madichwar solche Freuden genießen? Sprich seinen Namen nicht aus, nicht einmal hier. Von uns allen macht er mir am meisten Angst. Du weißt doch, wie er ist. Wenn er von meiner Vergangenheit erfährt und Fehler findet, wo kann ich dann hin? Anders als du besitze ich keine Schiffe, Nadir. Du warst vielleicht nicht immer ganz ehrlich. Aber du hast deine Treue mehrfach unter Beweis gestellt. Du hast kürzlich diese Aufständischen hingerichtet. Die Ausführung war noch kaltblütiger als sein Befehl. Vielleicht sollte er dich fürchten. Ich höre deine Stimme, doch deine Worte sind die des Scheitan persönlich. Scherze nicht. Ich will keinen Ärger, wenn er zurückkommt. Scheitan? Aus deinem Mund ist das größte Lob. Es ist, wie ich sagte. Wir sind gesegnet und müssen nichts fürchten. Wo bleibt Doan? Er ist spät dran. Du sorgst dich zu sehr. Wie immer, Sadiki. Und deshalb bist du nur Aruch und ich bin El Heshma. Bitte verzeiht, Strategen. Doan bin Aslan wurde ermordet und wir fürchten, es gibt einen Eindringling. Wir müssen euch in Sicherheit bringen. Ich wusste, dass etwas nicht stimmt. Doan kommt nie zu spät. Die zwei gehören zum Orden und sie dienen einem Dritten namens El-Madichwar. Doch jetzt muss ich einen Weg hier rausfinden. Zu mir. Ich bin wieder in Sicherheit. Ich sollte zurück zu Fulad.
Du hast in viele Nester getreten. Überall sind Söldner wie wütende Wespen. Das erklärt, warum Beshi nicht da ist. Er meidet die Söldner. Ich hoffe, es war den ganzen Ärger wert. Ich fand heraus, dass 2 Befehlshaber für den Orden arbeiten. Und es gibt einen dritten. Ihren Anführer. 3? Das erklärt den Einfluss des Ordens in Ashakia. Die ersten beiden heißen Arroch und El-Aeshma. Den dritten nennen sie El-Mardichwar. Sie verstecken sich hinter großen Namen wie eingebildete Kinder. Halte ihre Eitelkeiten nicht für Kinderkram. Der Orden ist die wahre Macht hinter den Abbasiden. Hast du etwas entdeckt, das hilft, sie zu identifizieren? Der Mann namens Arroch wurde von seinem Gefährten Jassur genannt. Er verheimlicht seine Vergangenheit und lebt in Furcht deswegen. Jassur, ja. Das muss der arabische Stratege Jassur ibn Basil sein. Ich hörte von ihm. Ein Feigling, der die Siege anderer auf dem Schlachtfeld als seine eigenen ausgab. Er gibt sich viel Mühe, diese Vergangenheit zu verschleiern. Jassur hat eine Villa in Kasasale im Westen. Du könntest dort nach ihm suchen. Der Mann namens El-Aeshma heißt in Wirklichkeit Nadir. Er befehligt Schiffe und ist nicht so ängstlich wie sein Gefährte. Eher hochmütig. Nadir. Das muss Admiral Nadir ibn Hafid sein. Ein prahlerischer Narr, dem seine Schiffe wichtiger sind als seine Männer. Ah ja, der Admiral. Überheblich, aber auch ein Genie. Er entwarf einige neue Kriegsschiffe für den Kalifen. Wenn sie Nadir rekrutiert haben, ist der Einfluss des Ordens gewachsen. Du könntest im unteren Hafen im Norden nach ihm suchen. Und ihr Anführer El-Mardichwar. Ich weiß nur, dass er nicht in Asharkia ist und bald zurückkehren soll. Dieser Name sagt mir nichts. Ich höre ihn zum ersten Mal. Wenn er ihr Anführer ist, hat er den Tod meiner Männer befohlen. Er ist es, den du finden musst. Ja, und auch aus anderen Gründen. Der beste Weg, ihn zu finden, ist über die anderen beiden. Finde diesen El-Mardichwar, Basim, wie vereinbart. Ich warte auf Beshi. Ich danke dir für die Befreiung meiner Männer. Nimm diese Münze als Lohn. Ich finde Jassur und Nadir und enttarne ihren Anführer. Sie werden nun vorsichtig sein, beschützt in ihren Festungen. Vielleicht musst du sie rauslocken. Lass Vorsicht walten, Basim. Diese Leute sind gefährlich. Das bin ich auch. Ah, da greife ich doch zu. Ja. Ich traue deinem Bauchgefühl. Wir bleiben aufmerksam. Geh woanders hin. Mir egal. Und wenn du eine Kiste voll Gold hättest, sei einfach ruhig. Diese Lieferung soll die Stadt verlassen. An der Hüfte habe ich von Talals Ausholbewegung, als wir westlich von Kinaferin waren. لا يمكنني الاستعداد خلال Ziel auf die Beine ihrer Pferde. كيف يتوقعون مني بأي حال؟ Die Griechen sind gerissen. Feuerschleudern. Gibt es wirklich.
weggebrannt. Das alte Lied. Was denn jetzt? Aber ich halte die Augen offen, nur für den Fall. Hey! Merkwürdig. Hey, was? Oh. Eine Nachricht, die alle Lieferungen an einen Ort im Süden umleitet. Am Tigris. Diese Lieferung soll die Stadt verlassen. Fort mit dir! Los, Enkidu. Du darfst jetzt nicht dorthin fliegen.
bestimmt ein Gin. Mit großen Säcken voller Gold. Merkwürdig. Hey! Was ist hier los? Ich wäre in Stimmung, etwas Blut zu vergießen. Verdammt. Was ist denn los? Niemand wird sich mit uns anlegen. Man kann nie wissen. Ist da irgendwas? Bleiben wir wachsam. Irgendwann krieg ich... Lass dich deine Milz fressen! Kein Grund, sich aufzuregen. Willst du Verstärkung rufen? Was war das? Was? Ich nagle Teile von dir an jedes einzelne Stadttor. Was zum... Zeige mir alles.
dass ich das von Aschakia geschlagen habe. Hey, was? Gibt es ein Ich reiß dir Problem? die Gedärme raus. Du gehörst mir! Komm raus, du Männer! Ich bin noch nicht fertig! Was? Du rennst nicht mehr weg, wenn ich mit dir fertig bin. Wurde eindeutig. Das Lager ist das Schlimmste, das ich in meiner Zeit als Soldat gesehen habe. Ratten leben besser. Der Admiral ist ein Großmaul. Ich kenne niemanden, der so viel redet und so wenig tut. Du bist nichts dagegen. Sei still. Ich halte lieber die Augen offen. Du wirst leiden! Deine Stunde ist gekommen. Der Admiral legt viel Wert darauf, sein Modellschiff vor dem Feuer zu schützen. Warte! Riegelt das Lager ab und findet den Schuldigen! Ich töte dich! Niemand, der die Hand gegen mich erhebt, darf entkommen! Ich habe den 100 Seeschlachten überlebt, um mich beleidigen zu lassen! Findet die Hunde und bringt sie zu mir, oder ihr spürt selbst den Biss meiner Peitsche! Ein Brief von Elmar Dichwar über fehlende Lieferungen an die türkischen Söldner. Der Admiral hat sie bestohlen. Einer wäre erledigt. Nun zu Arroch.